Wir brauchten früher keine große Reise. Wir wurden braun auf Borkum und auf Sult. Doch heute sind die braunen nur noch Wäse. Denn hier wird man ja doch nur tiefgekult. Ja, früher gab's noch hitzevrei. Das Freibad war schon auch in Mai. Ich saß bis in die Nacht vor unserem Haus. Da hatten wir noch Sonnenbrand und Riesenquallen an dem Strand. Und Eis und jeder Schutzmann soog die Jacke aus. Wann wird's mal wieder richtig Sommer? Ein Sommer, wie er früher einmal war. Ja, mit Sonnenschein von Juni bis September. Und nicht so nass und so sibirisch wie im letzten Jahr. Und was wir da für Hitzewellen hatten. Pullover-Fabrikanten gingen ein. Da gab es bis zu 40 Grad im Schatten. Wir mussten mit dem Wasser sparsam sein. Die Sonne knallte ins Gesicht. Da brauchte man die Sauna nicht. Ein Schaf war damals froh, wenn man es schor. Es war hier wie in Afrika. Wer durfte, machte FKK. Doch heut, heut zoomen alle Mücken laut im Chor. Wann wird's mal wieder richtig Sommer? Ein Sommer, wie er früher einmal war. Ja, mit Sonnenschein von Juni bis September. Und nicht so nass und so sibirisch wie im letzten Jahr. Der Winter war der Rheinfall des Jahrhunderts. Nur über tausend Meter gab es Schnee. Mein Milchmann sagt, dies Klima hier, wen wundert's? Denn Schuld daran ist nur die SPD. Ich find, das geht ein bisschen weit. Doch bald ist wieder Urlaubszeit. Und wer von uns denkt da nicht dauernd dran? Trotz allem glaub ich unbeirrt, dass unser Wetter besser wird. Nur wann? Und diese Frage geht uns alle an. Wann wird's mal wieder richtig Sommer? Ein Sommer, wie es früher einmal war. Ja, mit Sonnenschein von Juni bis September. Und nicht so nass und so sibirisch wie im letzten Jahr. Und nicht so nass und so nass. Und nicht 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 so nass.